Ja, Leute, kennt ihr das? Wenn die Kunden einen Artikel zurückschicken, ja, der angeblich Geräusche macht und nicht funktioniert. Witzigerweise, er war nie eingebaut, also ich gehe mal davon aus, er hat das Ding nur angeschlossen und hat Klappergeräusche gehabt. Ich habe die Klappergeräusche übrigens gefunden. Ja, so sind sie, denn er hat vergessen, dass hier unten drin, ich krieg's nicht raus, viele Hersteller Silika-Gelpäckchen haben. Geräusch weg, ja, wir können den jetzt auch nochmal gegentesten mit meinem GZ SDS. Dazu schließe ich jetzt einfach mal hier die Messfühler an. So, so, das kennt ihr ja schon. Also der eine oder andere, der meine Videos verfolgt zumindest. Ja, also Impedanzverlauf ist sauber, Lautsprecher funktioniert, ist nicht kaputt. Hat einfach nur das Silika-Gel nicht rausgenommen.